Diesmal hat sich die Sach gelohnt, gell? So, mei, lebt da noch einer? Da hinten läuft noch ein Ork rum. Befürchte, die ganzen Rebellen sind tot. Ja, wart einmal. Da haben wir einen Ork. Ein toter Ork. Oh. Ordensschwert. Wow. Und das ist Georg. Der tote Georg. Und da hinten haben wir noch Orks. Scheißdreck. Das ist nicht so gut. Krieger. Ja, gut. Ein Krieger ist nicht so gut, gell? Pass mal auf. Schöne Grüße aus Myrtana. Ich glaub, das ist zu viel des Guten, ha? Schnell weg da. Alter Gaffer. Oh ja, der Speer. Und er brennt wie die Sau. Hey. Einer ist tot. Was wird denn das da? Möchte er mich umzingeln, ha? Ein Kopfschuss. Ja, da vorne noch, schön. Da, Pfeife. Da haben wir uns relativ gut geschlagen, gell? Muss ich zugeben. Wow, schön, was der alles dabei hat. Also sollten wir mal Myrtana gerettet haben, dann werde ich eine Metzgerei aufmachen und einen Schnapsladen. Oh, da liegt der edle Markus. Ebenfalls erschlagen. Paladinschwert, wow. Aber ich hab bisher nur einen Anführer der Orks erledigt, gell? Das heißt, es müssen noch vier rumrennen. Irgendwo. Zweihänder. War ebenfalls ein Rebell. Jetzt ist er da, der Rebell. Ja, sag mal, diese Schwerter, sind die besser? Im Moment hab ich mein Bastardschwert, gell? Paladinschwert. Voraussetzung große Waffen. Ja gut, das brauch ich nicht. Ordensschwert. Scheiße. Da brauch ich ebenfalls große Waffen. Ja gut. Wer schreit? Ja, schön. Wo kommt denn er her? Ja, her da. Bloß ein Speer. Komm her da. Was war der Speer? Was ist denn das da, ha? Ja, hörst du nicht auf damit. Du Schwein, du. Gleich nochmal. Und vielleicht sollte ich speichern. Denn das kann eventuell sehr hässlich werden. Angriff. Is das einer, ha? Ein Schamane, schön. Ein toter Schamane. Oh Gott, ein Elitekrieger. Vor den sollte man uns in Acht nehmen. Der hat ein bissel mehr drauf. Ja, sag mal, wer schießt da? Du Hund, du. Moment, die Nummer kann ich auch. Ja, muss ich grad noch zeigen. Da is er. War schon mal nix. Er brennt. Ja, du Schwein, du. Was bellst du, ey? Weiter, noch schöner. Ja, wo is denn der andere Hamperer? Da rennt er rum. Da rennt er rum und brennt. Geh her da. Den schaff ich so auch. Glaub ich zumindest. Oder auch nicht. Schön. Er schafft mich. War ein Treffer. Jawohl. In die Klöten gehaut. Ja, wart einmal. Der Späher hat noch einiges dabei gehabt. Zeig das. Dieser Hund. Paladin-Schild. Wow. Das is einiges wert. Das hab ich eh verdient, gell, die ganze Kohle. Für den ganzen Ärger. Ja gut, mal wieder gespeichert. Der Schamane. Ja, da mal die Truhe. Ein Fläschchen. Klingenstab. Ja gut, der übliche Krusch. Und da hinten is nix mehr. Da sind die Orks da drin gesessen, gell? Pass mal auf. Sind einige da rausgekommen. Hey, schau dir das an. Waffenbündel. Da haben wir noch eine Truhe. Jawohl, ein paar Pfeile. Sind immer gern gesehen. Und Rohstahl. Wobei ich sagen muss, dieses ganze Rohstahl und die Erzklingen, was auch immer, brauch ich eigentlich gar nicht. Weil schmieden kann ich nicht. Was is da drin? Eine Truhe. Moment, da muss ich um. Wie komm ich da um? Ich mach den da. Und Waffenbündel. Jawohl. Wow, schön. Zwei Fackeln und ein Fläschchen. Vielleicht is ja zumindest Pfand drauf. Kann das sein? Ach, er da. Den hab ich noch nicht geplündert. Ja gut, wir haben auf jeden Fall einen erledigt von den Anführern. Aber ich befürchte, das war's noch nicht. Wow. Jetzt hab ich's gestört. Beim Techtelmechtel. Jetzt kommt er. Geht das? Ein Krieger. Bleib stehen, Morax. Ich steh schon. Okay, bereit, wenn du's bist. Au. Ja, schön, der kann das. Ein geübter Krieger. Und jetzt ist er ein toter Krieger. Und ich aa bald. Pass auf, nochmal ein bissel Fleisch. Leck das. Ein echter Krieger isst Fleisch. Jetzt wart einmal. Der war da irgendwo. Ein Speer. Der holt den für eich aus. Bleib stehen, Mörder. Ja gut, das war der Speer. Noch einer, ja gut. Die vertrag ich, gell? Die Speer. Eindeutig das Fell über die Ohren gezogen. Das war der zweite. Ja gut, wie schaut's denn aus? Was ist das? Ein Mühlenstein? Was möcht ich mit dem? Oh, ein Joint. Ja, wart einmal. Waffenbündel. Wow. Schrecken. Den Magier umgibt eine Aura der Furcht, der nur die stärksten Feinde widerstehen können. Ein Fisch. Ja, wart einmal. Ich wollt mal einen durchziehen. Da, man sieht das. Ein schwarzer Roba. So, wer seid man sei? Und es sind da unten Orks und da hinten genauso. Eine Truhe. Dein Kopf gehört mir. Nein, das ist mein Kopf. Hast selber einen. Kann nichts dafür, dass da nichts drin ist. Bin fort, Kumpel. Oh. Oh Gott, da übertreiben sie's, ha? Ja gut. Keine Zeit für eine Orgie. Ich hau ab. Und um ihn da. Scheiße, das war nix. Aber hat ja gesessen. Einer tot. Und ebenfalls tot. Was ist das, ein Ork? Ein ganz normaler. Ein ganz normaler, stinkender Ork. Oh. Einen Kumpel mitgebracht. Ein Speer. Solang's keine Elitekrieger sind, dann geht's ja, gell? Weil wenn die Elitekrieger in Rudeln kommen, haben wir ein Problem. Ein relativ großes Problem. Befürchte, es wird ein bissel dauern, ha? Bis wir die anderen vier haben. Bisher kommen grad lauter Späher und Krieger. Wo ist der Nächste? Ja, sag's einmal, habt ihr vielleicht einen Alchemietisch? Haben net, gell? Pfeile, jawohl. Wir haben eh schon über 1000 Pfeile. Alter, da kann ich ballern wie ein Weltmeister. Und das war scheinbar mal ein Tor. Wow, schön. Das ist die Barriere. Da komm ich net durch, gell? Ja, sag einmal, sind da draußen auch Orks? Weiß ich net, gell? Ja, was ist denn das da? Eine Brücke nach nirgendwo. Ja, bin ich da wieder. Da hätt ich sogar von hinten angreifen können. Dann tät ich mal sagen, gehen wir da weiter.